Anni komm mal her, komm mal her, darfst mich herkommen. Du bist genau so wie meine Arischa und da kann ich auch wieder stehen. Das Loch ist toll, guck mal die finden deine Maus. Tolles Loch. Ich bin das Sandschwein. Aber noch nicht so ein Sandschwein wie Schenner damals. Der war ja immer sehr, sehr, sehr dreckig. Ja. Das Bild hängt bei mir immer noch. Das ist einfach der Hit. Da kannst du ja auch gar keinen Hund mehr erkennen. Das ist ja nur Sand. Aber das Bild hängt bei mir. Das ist ja, mit Plastik. Ja, das würde ich auch sagen. So schreien sie mal glücklich die Hunde. Ein Sandloch. Die gehen, die gehen. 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 Vielen Dank.